Warum ist Vielseitigkeit und Verhaltensvariabilität wichtig? Im Coaching von Führungskräften kommt es eigentlich immer darauf an, nicht die Persönlichkeit der Führungskraft zu ändern, sondern die Führungskraft in die Lage zu versetzen, das zu erkennen und die Potenziale und die Risiken zu erkennen. Und je weiter man in eine Organisation kommt, desto mehr Verantwortung hat die Führungskraft dann natürlich auch. Und je mehr Verantwortung ich habe, desto verschiedener sind die Bereiche, in denen ich aktiv führen muss oder in denen ich eine Rolle spielen muss und in denen ich mich mit anderen Menschen beschäftigen muss. Und ich muss es als Führungskraft, gerade auch auf der C-Ebene, muss ich das schaffen, von einer Pressekonferenz über eine Hauptversammlung bis hin zu einem One-on-One-Meeting mit einem meiner Kollegen oder einem Zulieferer. Ich muss überhaupt mit Zulieferern klarkommen. Und in all diesen Situationen muss ich in irgendeiner Weise mein Verhalten flexibel gestalten. Und zwar so, dass ich effektiv bin in der Situation, dass ich führen kann in der Situation. Und wenn ich auf einer Hauptversammlung bin, dann muss ich meine Leistung des vergangenen Jahres verkaufen. Wenn ich in Verhandlungen mit Kunden bin, dann muss ich die Leistung meiner Organisation verkaufen. Wenn ich weiß, dass ich kurz vor einer Abberufung stehe, muss ich versuchen, mich zu verkaufen. Wenn ich in einem Mitarbeitergespräch bin, muss ich versuchen, dem Mitarbeiter sich selbst zu verkaufen, dass der an sich glaubt und performant sein kann. Und diese Verhaltensvariabilität oder wie ich es auch gerne nenne, ist die Erweiterung des Verhaltensrepertoires, dass ich einfach aus einem größeren Bottich von verschiedenen Verhaltensweisen schöpfen kann. Das kann man lernen. Also ich habe durch die Persönlichkeitsstruktur und durch meine Erfahrung natürlich einen gewissen Schatz, aus dem ich schöpfen kann. Und wenn der nicht ausreicht, muss ich mir halt Verhaltensvariabilität aneignen. Und das passiert dann üblicherweise durch Weiterbildung oder durch Coaching oder durch Modelllernen, indem ich mir einfach Vorbilder raussuche, von denen ich lernen kann. Und je weiter weg dieses Verhalten, was ich mir aneignen will, von meiner Persönlichkeitsstruktur ist, desto anstrengender ist das für mich und desto mehr kaputt bin ich am Abend. Und dann kann ich es natürlich auch noch übertreiben. Ich kann entweder bestimmte Sachen zu viel machen oder ich kann sie zu wenig machen. Und beides ist nicht gut. Wenn ich nicht durchsetzungsstark genug bin, dann kriege ich Sachen nicht gewuppt. Wenn ich zu durchsetzungsstark bin, fahre ich anderen über den Mund. Ja? Wenn ich nicht strategisch genug handle, bin ich zu operativ und denke an die Details des Tagesgeschäftes. Und wenn ich zu sehr an die Details, wenn ich zu sehr strategisch denke, werfen mir Leute vor, dass ich abgehoben bin und Strategien entwickle, die vielleicht erst in 7 Jahren greifen. Wenn ich nicht genügend die Eigenverantwortung der Mitarbeitenden fördere, dann kann ich den ganzen Job mehr oder weniger alleine machen. Und wenn ich zu viel alleine mache, dann verliere ich halt die Mannschaft hinter mir und kann die Eigenverantwortung nicht fördern. Und deswegen gibt es auch ein Verfahren dafür, um diese Vielseitigkeit zu messen, mit dem wir sehr erfolgreich gearbeitet haben. Und das ist ein situativer Blick auf das Repertoire an Verhalten, auf das ich zurückgreifen kann. Und ich bekomme als Feedback gemeldet, was ich davon übertreibe und von was ich eigentlich zu wenig mache.